Ja, liebe Laura, wir wünschen dir hier aus der Fohlenwelt des Borussia Stadions alles, alles Liebe und erdenklich Gute, dass du in Dortmund all deine Ziele erreichst und sehr erfolgreich bist. Wir hier vom Fohlenstall der Borussia aus Mönchengladbach wünschen dir und drücken dir natürlich alle Rufe, die es gibt der Welt, damit du deine Ziele erreichst.